Der Staffelhof der Zeit in Gedenken Die Zeit macht uns nicht lebendig, nicht jeden. Leid ist nicht stärker als Zeit, doch ohne Leid auch kein Leben. Die Zeit gibt Leben, wer sie hat, die Zeit schreitet auch ohne Segen. Was wir derzeit nehmen, ist lediglich den Staffelstab weiterzugeben. Einem schnelleren Mitglied, doch der eigenen Zeit. Einem, der mitsieht beim eigenen Leid, das Erbe führt zum Anschubsen des Nächsten. Eine der großen Gesten, bei so manchem mehr Stolpern als Schwung. Jedoch das Ziel ist gleich, bei jedem. Das Ziel ist die Zeit, entstanden, gewonnen, gegeben durch Zeit. Der Zustand wird zeitig, auch ohne bereit. Das Ziel ist nie nah, es ist entweder da oder nicht. So viel Zeit ohne dein Gesicht, so lang ohne dein Gesicht, ich möchte es sehen. Auch ohne Haar, auch für mich wird es Zeit zu gehen, jedoch nicht sehr nah. Was bleibt es, was ich sah, ein Leben durch alles, was war.